Froh und glücklich dürfen durch die Welt wir gehen, denn es ist die Zeit des Auferstehens. Nach des langen Winters Nacht ist nun aufs Neue die Natur erwacht. Das Leben, o welch große Macht, von des lieben Schöpfers wohl durchdacht. Es lässet Halm und Blümlein sprießen, es ist ein Wunder, was wir hier genießen. Die Vöglein singen fern und nah und künden uns, der Lenz ist da. Mit Eifer und geschäft'gen Treiben bauen kunstvoll sie ihr Nest, lassen Ruh und Rast nun bleiben, als ob feiern sie ein Fest. Frei sie fliegen in die Lüfte, sie störet nicht der Welt Gebraus, führen sie des Schöpfers Willen doch zur Freud der Menschen aus. Doch wie wenig sind es doch, die lieb verstehen noch. Leblos gehen sie ihre Pfade, sehen nicht der Sonne Schein, spüren nichts von Gottes Gnade, der doch will ihr Vater sein. Rast und ruhlos sorgen sie sich von abends spät bis früh. Glauben nicht, das sei ein Vater, der um ihre Sorgen weiß, dass er sein will ihr Berater, was sie auch bedrücket heiß. Den Sinn des Lebens sie nicht finden, ihr Streben ist nur nach der Welt und lassen sich nur fester binden durch ihre Gier nach Gut und Geld. Sie gehen an den kleinen Freuden, die uns das Leben beut, vorbei. Und so müssen sie stets leiden, wissen nichts von Lieb und Treu. Doch Jesus für uns alle starb, das Heil am Kreuz er uns erwarb. Wir sollen nicht verloren sein durch dieser Erde Angst und Pein. Denn er hat uns vorgelebt, wie man nach dem Himmel strebt. Demut und der Liebe Kraft mannigfaltig wirkt und schafft. Macht den Weg uns frei zum Leben, wo wir dann dem Vater geben Lob und Ehre, Preis und Dank unser ganzes Leben lang. So können wir schon jetzt auf Erden in unserem Herrn recht glücklich werden. Denn treulich geht er uns zur Seite, wenn wir für Lieb und Wahrheit streiten. Er wird uns öffnen Aug und Ohr, der Sünde sperren Tür und Tor, in seiner Lieb sich offenbaren, nicht am wahren Glücke sparen. Reichlich wird den Seinen geben, was gebrauchen sie zum Leben. Drum bitten wir dich, o lass es geschehen, dass auch in uns du mögest auferstehen.